Amen. Siehe, ich klopfe an, ich suche und bitte um die Gnade. Siehe, ich klopfe an, ich suche und bitte um die Gnade. Amen. Gegrüßet seist du, Marie, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter dem Weib und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie in Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiligstes Herz, Jesus. Ich vertraue und hoffe auf dich. Oh mein Jesus, du hast gesagt wahrlich, ich sage euch, warum ihr meinen Vater in meinem Namen bitten werdet, das wird er euch geben. Siehe, ich bitte deinen Vater in deinem Namen um die Gnade. Vater unser, der du bist in meinem Namen geheiligt wird, dein Name zu uns komme, dein Reich. Dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, Frau der Kind, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Leibesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Heere sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit. Und in der Ewigkeit. Amen. Amen. Heiligstes Herzen, ich vertraue und hoffe auf dich. O mein Jesus, du hast gesagt wahrlich. Ich sage euch, Himmel und Erde werden vergehen, aber meine Worte niemals. Siehe, ich stütze mich auf die Unkriegbarkeit deiner heiligen Worte. Und bitte dich demütig um die Gnade. Vater, unser Gott, die Christin, geheiligt werde deiner. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet sei du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiligstes Herz Jesu, ich vertraue und hoffe auf dich. Heiligstes Herz Jesu, Quelle alles Guten. Heiligstes Herz Jesu, ich bete dich an, ich glaube an dich, ich hoffe auf dich, ich liebe dich und bereue alle meine Sünden. Hier schenke ich mein Herz, mache es demütig, duldig und rein und in allen deinen Wünschen entsprechen. Gib, o guter Jesus, dass ich in dir lebe und du in mir. Ich schütze mich in Gefahren, grüße mich in Betrennissen und in Trübsel. Gewähre mir die Gesundheit des Leibes, deinen Segen für alle meine Werke und die Gnade eines heiligen Todes. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlied. uns allen deinen Segen gibt. Vielen Dank.